auf jeden Fall einen Mann in der Villa, den findet sie schon auch ganz gut, beziehungsweise er findet auch deine Freundin ganz gut. Wir gucken mal rein. Ja, okay. Sie hatte kein Problem damit, mir näher zu kommen, meinen Körper auch anzutasten. Ich denke, sie hat es genauso genossen wie ich. Also ich finde natürlich, dass ich und Dio da super harmonieren, weil ich mit ihm irgendwie ein bisschen auf einer anderen Ebene bin, wie mit Kelvin. Sie ist aktiv auf jeden Fall. Sie braucht aber auch noch einen Mann, der sie mehr zu sich zieht. Er ist halt auch ein Mensch, er macht auch gerne was zusammen. Das habe ich noch in meinem Leben noch nicht erlebt, dass einer mit einem Sport macht oder sich die Fingernägel lackieren lässt oder sich etwas aufkleben lässt. Und ja, bei ihm habe ich schon das Gefühl, dass er mehr zuhört und ja, aufmerksamer ist. Also eine Frau mehr auf Händen tragen würde, wie jetzt vielleicht auch momentan Kelvin es tun würde. Also, echt alles gut. Okay. Alter, Bro. Digga. Warum sagst du, alles ist okay? Ja, Ohne Witz. ohne Scheiß. Gar nichts ist okay. Jetzt mal, hörst du dir zu? Ich kenne dich nicht, aber hörst du dir zu? Du hast mich jetzt verunsichert. Ich wäre jetzt echt davon ausgegangen, weil ich gucke halt genau hin. Nee, doch. Also ich glaube, dass alles gut ist. Doch, wirklich. Das mit auf Händen tragen, ja, dass ich mal halt nicht genug gemacht habe oder so. Verstehst du, was ich meine? Dass ich einfach mal nicht... Dass man einfach mal der Freundin Komplimente macht und einfach mal ihr was Gutes tut. Ja, das vielleicht. Dass ich einfach mal hätte auch ein bisschen aufmerksamer bei ihr sein können in der Vergangenheit. Ja. Das fehlt deiner Freundin wohl? Ach ja, nee, eigentlich... Ja, ein bisschen fehlt sie halt einfach, ja. Schlechtes Gewissen oder kein schlechtes Gewissen? Nein, kein schlechtes Gewissen. Alles gut.